ChatGPT, ich liebe dich für alles. Ich frage alles, wirklich alles. Kannst du mir ein Mail schreiben? Kannst du mir das schreiben? Kannst du mir meine Steuern machen? Gut, das hat sie nicht wollen machen. Scheiße. Vielleicht mal Upgrade auf die teurere Version. Aber egal, was ist 2 plus 2? Ich frage ChatGPT statt im Kopf oder mit dem Finger rechnen, ChatGPT. Ich weiss irgendwie irgendetwas nicht. Ich gehe sofort auf ChatGPT. Was sind Ausreden, dass ich Aufzüge nicht muss machen? ChatGPT. Kannst du meine Bewerbungen bitte schreiben? Kannst du bitte E-Mails machen? Kannst du den Text durchlesen und korrigieren? Kannst du alles machen? ChatGPT sagt einfach immer nur: Ja, mach ich, bam, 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 2 Sekunden, du hast einen Text. Dann ein bisschen die schweren Wörter rausfiltern, weil ich kann die schweren Wörter nicht, ich bin TikToker. Checken, oder? Und gut ist, fertig, lustig. Ich brauche es für alles. Ich habe jetzt mal so eine Aufgabe für alle, die, die ChatGPT wirklich aktiv brauchen. Zwar, fragt mal ChatGPT, ob es ein Bild von euch machen kann, wie es euch vorstellt. Mit allen Informationen, die es über euch hat. Und dann sind gespannt darüber, was für ein Bild kommt, weil es kommen meistens crazy Bilder raus. Und es ist schon crazy zu sehen, wie viele Informationen eigentlich ich